Das weiß keiner, das mache ich mal vor jedem Video. Ein bisschen Blut ins Gehirn zu bekommen. Durchblutungs-Headbang! Ho, ho, ho und hallo! Heute wird's richtig weihnachtlich, denn wir pimpen heute diesen alten Kamin. Den habe ich vor längerer Zeit mal gebaut. Und der ist auch ganz cool. Also das ist so ein Holzfeuer, da kann man eine Glühbirne reindrehen. Da hatte ich dann so eine Glühbirne drin, die halt so einen Feuereffekt hat. Aber, seien wir mal ehrlich, das hier, das ist doch Kinderkram. Holzfeuer. Heute leben wir in einer Welt, da sind überall Displays. Die ganze Technik ist günstiger geworden. Warum sollte ich denn dann jetzt dieses Holzfeuer benutzen, wenn ich auch einfach einen Fernseher in diesen Kamin einbauen könnte? Und zufälligerweise habe ich auf dem Dachboden, da hat jemand einen Fernseher verschenkt. Naja, und den haben wir uns genommen, denn wir dachten uns, besser noch einen Reservefernseher haben, als keinen Fernseher haben. Ich habe auch schon lange keine Platte mehr für oben. Das heißt, dieser Kamin ist unvollständig. Naja, und der muss ein bisschen gepimpt werden. Also schaut ihn euch an, wie traurig der da steht. Weihnachtslevel ist bei 10%, wir wollen aber mindestens 100%. Also werde ich jetzt meine ganze weihnachtliche Energie in meine Hände reinleiten, um dann diesen Kamin so weihnachtlich wie möglich zu gestalten, auf dass er so wunderschön ist, dass ich ihn nie wieder aus dem Wohnzimmer rausnehmen möchte. Wir haben keinen Platz dafür, aber es wird der Banger. Es wird ein richtig geiler Weihnachtskamin. Das gehört zu meinem großen Plan, coole Weihnachtssachen zu haben, coole Weihnachtsdeko zu haben, die man jährlich immer wieder rausholen kann, auf das jedes Weihnachten noch viel schöner wird als das Weihnachten davor. Ich habe natürlich wieder etwas aufgemalt. Jetzt versuche ich, ein Teil zu bauen, was ich unten ranschieben kann. Das ist dann ein bisschen größer und ein bisschen sperriger, aber dafür sieht der Kamin dann noch mal ein bisschen besser aus. Und dann bekommt er noch eine schöne Platte oben drauf. Ich weiß nicht, ob ich da jetzt mich künstlerisch noch auslebe. Ich weiß es nicht. Also ich habe ein paar Sachen mir vorgenommen und werde das jetzt einfach mal anzeichnen und zurechtsägen. Und ja, am Ende wird es ein wunderschöner Kamin. Ich war mal wieder im Baumarkt und habe jetzt diesmal schönes Holz geholt. Wäre es ein bisschen dicker, dann wäre es natürlich einfacher, das zu schrauben. So hätte ich jetzt am liebsten so eine Nagelpistole, damit wäre das dann richtig geil, so filigran zu bauen. Ihr wisst, ich werde nicht filigran bauen. Ich werde das hier sehr weihnachtlich chaotisch bauen. Haha! Aber ich gebe mein Bestes, damit das hier wirklich wunderschön aussieht. Und als allererstes brauche ich jetzt hier 20 cm Bretter und dann schauen wir mal. So, nun nehmen wir uns unseren Kamin. Mal schauen, ob es passt. Hier fehlt ein kleiner Millimeter, aber ich werde das ja noch schleifen und dann ergibt sich das. So, ein bisschen Zuckerguss drauf. Jetzt hier unser Brett. Wir wissen, Vorbohren ist Pflicht, aber die erste Schraube muss einfach mit Risiko reingedreht werden. Ich vertraue dem Holz. Ist eigentlich ganz geil, wenn das nicht so perfekt passt, weil dann kann ich das ja dran klemmen. Aber das ist ja nicht der Sinn. Eigentlich soll das ja locker floggig dran passen. Ich würde jetzt hier die Bodenplatte machen. Da habe ich mir auch überlegt, ob ich einfach dieses Holz benutze. Und dann nehme ich mir dieses Brett. Das muss ich dann noch nicht einmal mehr anmalen, denn das hier ist das Brett, wo jetzt die Holzscheite draufgeklebt werden. Weil ich nehme mir natürlich nicht normale Holzscheite, ich zerschneide die, also ich schneide mir dann nur so ganz kleine Stücke von ab und diese Stücke klebe ich dann hier auf das Holz.
Das passt auch. Kippelt ein bisschen, aber ich hoffe, der Untergrund ist hier schief. Hier ist ja auch eine große Gummimatte drauf. Jetzt schaue ich mal, auf welcher Höhe ich das hier vielleicht minimal höher. Das sieht doch schon optimal aus. Ja, finde ich gut. Also es gibt keine größeren Lücken. Ich male jetzt als allererstes das hier erstmal grau an. Hallo, heute zeige ich euch, wie man mit den Fingern ganz schön einen Kamin anmalen kann. Denn man braucht gar keine Pinsel dafür, man kann auch einfach seine Finger in Farbe tunken und dann schöne Fingerabdrücke da drauf machen. Tada! Da ist das Ding. Und jetzt kümmern wir uns um den Boden. Oder eher gesagt, ich wasche mir die Hände, ich räume ein bisschen auf und dann kümmere ich mich um den Deckel. Nicht um den Boden, um den Deckel kümmere ich mich. Und das muss jetzt erstmal trocknen. Bäh. Egal, wie weihnachtlich dieser Kamin jetzt schon aussieht. Ich weiß, ihr findet ihn auch schon richtig schön. Ihr denkt euch, ach, dieser Kamin, oh, der ist so weihnachtlich. Weihnachtlicher kann er ja gar nicht mehr werden. Also, wo soll das noch hingehen? Genau, Leute, es fehlt aber etwas. Der Deckel, also die Steinplatte, die oben drauf kommt. Und die faken wir. Unter anderem nehme ich dieses Brett. Das säge ich gleich zurecht. Das kommt oben drauf. Und damit dieses Brett ein bisschen dicker aussieht, bekommt das einen Rahmen darunter aus diesen Latten. Und dann habe ich zuerst überlegt, ob ich das auch einfach so betonfarben mache. Aber jetzt wurde sich zu Hause gewünscht, nee, weißer Marmor soll es sein. Och nee. Na gut, weißer Marmor soll es sein. Kriegen wir schon irgendwie hin. Jetzt habe ich aber einen Krampf. Mensch, war das lustig! Mal schauen, ob das passt. Oh, perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. Wer an mir gezweifelt hat, der zweifelte zu Unrecht. Ja, jetzt wird angemalt, Leute. Jetzt wird angemalt. Ich grundiere das Ding, dann mache ich das Holz und dann wird hier marmoriert, bis alles voller Marmor ist. Italienischer Marmor. Marmor. Ich musste an Marmorsteine denken, aber die heißen ja Dominosteine, gar nicht Marmorsteine. Voll dumm. Marmorsteine.
Wow, in der Realität sieht das nicht so aus. Aber vielleicht gucke ich da auch mit anderen Augen drauf. Aber ich bin ein bisschen stolz auf mich. Bisschen stolz. Also mir wurde gezeigt, wie man Marmor malt. Und ich habe es jetzt mit Ach und Krach dann doch nochmal hinbekommen. Da bin ich jetzt stolz auf mich. Auch wenn Sägen Spaß macht, das hier zu sägen war jetzt ein bisschen blöd. Ich hole mir noch mal ein paar runde, dünnere Äste. Da bin ich wieder mit frischem Holz im Gepäck. Alles gut zu sägen. Also kann weitergehen, ohne dass ich hier meine Finger verliere. War das etwa schon wieder ein Weihnachtsreim, ohne dass ich hier meine Finger verliere? Vielleicht ergibt ja alles, was ich in diesem Video reime, ein Lied. Hose hoch, Luft im Schritt, alle machen mit. Los KI! Mach aus allem, was ich jemals gereimt habe in diesem Video, ein Weihnachtssong. Hui! Neuer Tag, neues Glück, ich bin wieder zurück. Mit frischem Holz im Gepäck kann's weitergehen. Ohne dass ich hier meine Finger verliere. Hose hoch, Luft im Schritt, alle machen mit. Geil sägen, geil kleben, Säge, Säge, geil kleben, geil sägen, geil kleben, Säge, Säge. So, da sind wir auch schon wieder am Ende vom Video angekommen. Der Kamin ist fertig. Naja, okay, nicht ganz. Hier oben fehlt noch ein bisschen Klarlack, aber das ist ja langweilig. Das muss ich euch nicht zeigen. Hier wird noch der Fernseher eingebaut, denn unser altes Feuer, ja, das ist ja lame. Ne? Wir wollen ja digitales Feuer. Wir wollen ja schön, dass sich da was bewegt, weil so kann ich mir ja nichts drunter vorstellen. Was soll denn das sein? Eine Frisur von Super Saiyajin? Ja, baut euch doch auch mal so einen Kamin. Ich hätte gerne diesen kompletten Kamin mit euch zusammengebaut. Habe ich, als ich den Kamin gebaut habe, vor mehreren Jahren nicht daran gedacht, das zu filmen. Schade. Ich kann mich wieder nur selber loben und kann sagen, toll Michi, das hast du wirklich sehr gut gemacht. Dankeschön. Aber auch immer schön das Video gucken. Ja, natürlich gucke ich auch das Video. Ach du! Und ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal natürlich auch wieder dabei. Und vielen Dank, dass ihr jetzt dabei wart. Vielen Dank, dass ihr mir zugesehen habt, wie ich diesen schönen Kamin baue oder einen Teil von diesem Kamin baue. Und ja, ich hoffe, ihr habt eine schöne Weihnachtszeit und Adventszeit und kommt gut ins neue Jahr. Ja, cool. Okay, habt einen schönen Tag. Ciao. Wenn es euch gefallen hat, dann abonniert doch den Kanal. Habt ihr ein Geschenk, was ihr mir schenken wollt? Schickt es mir per Post, Moneten sind auch okay. Frohe Weihnachten und Dankeschön, bis zum nächsten Mal. Oh, Michi macht's. Michi macht's. Voll dumm. Marmorsteine.